Ja, wie soll ich anfangen? Man kann sagen, es ist schon ein Zeitchen her, aber ich bin zurück. Nach etwa 9 Monaten. Versteht mich aber bitte nicht falsch. Das Video ist kein Comeback. Es könnte zwar schon sein, dass wieder mal ein Video kommt, aber die Chancen stehen nicht sehr hoch. Der Grund, wieso ich eigentlich aufgehört habe, Videos zu machen, ist, weil ich sehr viel für die Schule zu tun habe und darum habe ich nicht so viel Zeit gehabt, um für euch Kochvideos aufzunehmen. Wenn ich ehrlich bin, habe ich auch nicht mehr so viel Freude daran gehabt, weil das Kochen und das Aufnehmen ein sehr grosser Aufwand war und viel Zeit in Anspruch genommen hat. Und das Essen ist halt einfach in 15 Minuten weg gewesen. Nice. Wenn ihr aber weiterhin Content von mir sehen, abonniert am besten meinen anderen Kanal, Die Aviation, wo ich zusammen mit einem Kollegen Videos zum Thema Flüge mache. Link ist unten in der Beschreibung. Und auch wenn ihr nicht so gerne Flugzeuge habt, abonniert einfach trotzdem. Zusätzlich für die weiterhin Kochvideos sehen wollen, schaut am besten mal beim Homemade vorbei. Er macht wenigstens noch Videos, im Gegensatz zu mir. Auch der Link ist unten in der Beschreibung zu finden. Zum Schluss möchte ich mich eigentlich nur noch recht herzlich bei euch bedanken für die schöne Zeit. Ich meine, den Kanal gibt es ja jetzt auch schon fast ein Jahr. Und ich würde sagen, meine Videos haben sich in dieser Zeit schon ein bisschen, sagen wir mal, entwickelt. Ihr habt Videos gesehen von den allerersten paar Kochvideos, die einfach todescringe waren. Hallo zusammen, Feli Kid ist back und heute mit einem neuen Rezept. Bis zum Video mit dem veganen Flugzeugessen, wo ja der Schwerpunkt auf dem Essen gelegen ist. Auf jeden Fall haben wir mit all diesen Videos fast 100 Abonnenten gemacht und wenn ich ehrlich bin ich schon ein bisschen stolz darauf. Und für genau das möchte ich mich recht herzlich bei euch Abonnenten bedanken. Ich will jetzt aber auch nicht mehr zu viel Zeit verschwenden, sondern zeige euch jetzt mein allerletztes Kochvideo. Viel Spaß! So, da sind wir wieder und zwar das letzte Mal in der guten alten Feli Kid Küche. Wie ihr vielleicht schon gemerkt habt, ich habe heute die legendäre Chance nicht an, aus einem ganz einfachen Grund. Sie ist in den letzten 9 Monaten einfach zu klein geworden. Nichtsdestotrotz habe ich heute für euch ein Rezept vorbereitet, das ziemlich schnell geht und mega fein ist. Der Name Dampfnudeln kommt jetzt vielleicht nicht gerade jedem so bekannt vor, aber ich kann euch sagen, es lohnt sich wirklich, das Rezept nachzukochen. So, als erster Schritt tue ich mal alle Zutaten für den Teig in so eine Schüssel zusammenmischen. Also ich habe jetzt gerade zum Beispiel das Mehl habe ich schon drin und dann verkneten. Dann tue ich daraus eine Kugel formen und dann muss die Kugel 1 Stunde bis 1,5 Stunden aufgehen. Wenn ihr das Gefühl habt, dass euer Teig zu flüssig oder zu wenig flüssig ist, tut ihr entweder ein bisschen Milch noch dazu tun oder ihr tut noch ein bisschen Mehl dazu. In der Zwischenzeit könnt ihr das Kompott, das es ja dazu gibt, parat machen. Und dann nehmt ihr für das Zwetschgen oder welche Frucht auch immer ihr genommen habt, aber ich persönlich finde Zwetschgen passen am besten.
dann die halbieren und den Stein rausnehmen. Und dann die in die Pfanne. Dann kommt ganz wenig Wasser rein und dann könnt ihr die weich kochen. Das ist so einfach, ist eigentlich ein Kompott. Ein paar Minuten bevor euer Teig fertig aufgegangen ist, machen wir noch die Soße, die wir nachher über den Teig drüber tun, bevor er in den Ofen kommt. Für das braucht ihr die Zutaten für die Soße, die ich am Anfang erwähnt habe. Und ihr tut dann die in so ein Pfännchen und dann tut ihr die erhitzen. Als nächsten Schritt tun ihr euren Ofen auf 200 Grad vorheizen. Dann nehmt ihr euren Teig wieder führen und schneiden den am besten in 8 gleich grosse Stücke schneiden. Dann nehmt ihr die einzelnen Stücke und legt sie so da reinlegen, damit sie schön alle nebeneinander sind. Ah ja, jetzt habt ihr es fast vergessen, aber ihr müsst vorher eine Form haben und die muss ausbuttert sein. Zu guter Letzt tun wir noch die vorbereitete Soße über das ganze Töpfchen leeren, bevor dann das 25 bis 30 Minuten in den Ofen kommt. So, wenn das Ganze genug lang im Ofen war, könnt ihr die einzelnen Stücke rausnehmen und zu unserem Kompott servieren. Zudem passt Vanillesoße auch sehr gut dazu. Das war es auch schon wieder mit dem Video. In dem Fall danke fürs Schauen und bis zum nächsten Mal. Nicht.